So, ich möchte hier mal das Motorgeräusch versuchen zu zeigen am regenerierten Trabantmotor. 26 PS nach ca. 2000 Kilometern Laufleistung. Mal schauen, ob man es hört bei Umdrehung mit der Hand. Da ist es. Das Quietschen hat seine Ursache an der Lichtmaschine, das weiß ich. Es geht ja nur um das sehr auffällige Geräusch. Im Fahrbetrieb ist es nicht zu hören, allerdings gibt der Motor im Stand Gasschläge von sich und schlägt. Und ich vermute einfach da hier einen Zusammenhang. Ja, das ist soweit mein Problem am Motor.